einzige Mob, Teil, den es schaffen, aber der Kontrolle nach dem Ausweis fragt den Namen und das Sehen passen mir nach meinem Stand nicht zusammen. Nein, nicht in diesem Land, nein und nicht in diesem Jahr. Bitte warten, bis ich die Schublade dem Klischeeschrank verwiesen hab. Ja, ich trage diesen Namen, H-O-R-S-T. Es entsteht immer noch keine Normalität, wenn die Leute den Namen hier sehen. Schon sind über 20 Jahre mit diesem Namen am Leben, doch der Schaffner schaut mich an, als hätte es sowas noch nie gegeben. Ich warte und ich warte, aus Tagen wurden Monate, aus Monaten Jahre, während mich Leute verachten beim Bahnfahren betrachten, wie im zu einem Affen, Diggi, hau ich in die Tasten und es entstanden diese Zeilen aus meinen Gedanken, folglich resultierte dies nur aus meinem Namen, welchen ich gerne trage, außer wenn ich in die Ferne fahre, denn dann kommen Leute wie er und stellen mir diese Frage und ich sag, ja, Mann, mein Name ist Horst. Sein Name ist Horst. Ja, Mann, mein Name ist Horst. Sein Name ist Horst. Ja, Mann, mein Name ist Horst. Sein Name ist Horst. Ja, Mann, mein Name ist Horst. Schulhof in der Schule, eins der Schwarze mit dem deutschen Namen. Jetzt ein Rap-Haus in Deutschland, geboren in den 90ern. Hundertprozentig wollte ich das Ecuador, Quito. Ja, man, dort begann es, komm in Deutschland, merken wir, das ist für mich nicht ganz so spannend. Kindergarten und der Schule immer einer der anderen. Doch der Konflikt birgte im Nachhinein was Interessantes. Doch war weit und breit, keine da, der mir leiden teilt. Dann kam es ja mit Schwarz, weißt du nicht, wie Jim mich reich, wie ein Kind mit Sparschwein. Ich hoffe, ich trag nun so wie er mit meiner Mucke für andere meine Part bei.